Im heutigen Video Tipps und Tricks für die Werkstatt, speziell aufs Messen ausgelegt. Leute, ihr kennt es selber, ihr reißt was an, ihr zeichnet was an, ihr rechnet was aus, ihr übertragt diesen Wert zum Beispiel aufs Holz. Ja, und dann ist es falsch ausgemessen, falsch angezeichnet oder sonst irgendwas. Und das ist richtig ärgerlich und das ist bestimmt schon jedem von euch passiert. Aber das muss nicht so sein, denn es gibt nämlich so einige Tipps und Tricks zum Messen und wir schauen uns da heute mal so einen kleinen Teil einfach mal an. Also seid gespannt. Ich würde sagen, wir fangen mit ein paar Messtipps und Tricks einfach mal an. Ich meine, ganz ehrlich Leute, das könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben. Wem ist es doch schon passiert, schön ausgerechnet, aufgeschrieben, angezeichnet und dann war es am Schluss falsch gesägt. Ich habe mich verrechnet, ich habe mich vermessen. Mein Gott, das ist mir schon einige Male so gegangen und das ist natürlich ärgerlich. Und deshalb gehen wir jetzt mal auf ein paar Messtipps und Tricks einfach mal ein. Denn Messen und Rechnen ist eigentlich fast schon das halbe Leben. Erster Messtipp, und zwar, jeder hat den Fall schon mal gehabt. Wir haben hier zum Beispiel ein Brettchen und wollen das einfach in verschiedene gleich große Sachen unterteilen. Das heißt, die Hälfte ist ja noch relativ einfach. Also wir nehmen da die Gesamtpreise geteilt durch 2, ist in Ordnung. Wenn es jetzt aber schon wieder eine ungerade Zahl ist, dann ist es wieder nicht so toll, das Ganze dann anzuzeichnen. Und da kann man sich relativ einfach vermessen und mal irgendwo den Strich falsch machen. Und genau das wollen wir jetzt verhindern. Also angenommen, wir wollen dieses Brettchen hier in 3 Stücke unterteilen. Das wäre dann praktisch, wir haben jetzt hier ein Brettchen Breite, haben wir von 230 Millimeter. Wenn ich das Ganze durch 3 teile, also 23 Zentimeter geteilt durch 3 sind 7,666666 Zentimeter. Und da kann ich natürlich auch mal beim Anlegen, oh ja, hier 7, und mache dann irgendwo falsch meinen Strich hin. Und natürlich diese 6666 ist natürlich auch schwer anzuzeichnen. Jetzt braucht ihr im Endeffekt nur ein Lineal und einen spitzen Bleistift und jetzt könnt ihr das Ganze nämlich dann mal anlegen und zwar bei der 1 oben. Dann legt ihr das genau an die Spitze, legt ihr das dann hin, das spürt ihr dann praktisch, dass ihr genau an der Kante seid. Und jetzt können wir unser Lineal ja hier oben verschieben. Und zwar würde ich euch immer raten, immer volle Zahlen zu machen oder die einfach gut teilbar sind. In diesem Fall geteilt durch 3. Also wir haben die Breite von 23 cm und können das Ganze jetzt auf diese 30 Grad verschieben. Das passt gerade, geteilt durch 3. Und dann schiebt man das ganz genau so hin. Und jetzt brauchen wir nur bei allen 10er Schritten einen Punkt machen. Das heißt, wir machen den ersten Punkt bei 10, den zweiten Punkt bei 20 und den dritten Punkt müssen wir nicht machen, das sind wir genau an der Zahl. So, das müssten jetzt theoretisch 7,66666 sein. So ganz genau können wir das Ganze nicht messen, aber ich werde es jetzt einfach mal so messen und wir sind hier exakt bei 7,6 und noch ein paar zerquetschte. Und so haben wir jetzt jedes Teil exakt gleich aufgeteilt. Das geht natürlich auch mit anderen Zahlen. Wir wollen zum Beispiel hier 4 machen. Das heißt, wir legen das Ganze hier an. Natürlich, wie gesagt, die Zahl sollte durch 4 teilbar sein. Da geht es dann immer davon aus, es muss es nicht 40 sein. Es muss einfach durch 4 gut teilbar sein. Das heißt, wir legen wieder oben an. Wir gehen hier auf die 40 Zentimeter genau hin und machen jetzt hier bei allen 10er Schritten machen wir einfach einen Punkt. Das heißt, hier 10, 20 und 30 und bei 4 müsste das ja sein 5,75. Das wollen wir natürlich jetzt einfach mal messen und wir kommen da hier exakt auf 5,75 kommen wir exakt hin. Also das passt. Finde ich echt einen guten Tipp, den ihr vielleicht auch noch nicht gewusst habt. Und wenn ihr noch nicht gewusst habt, könnt ihr gerne mal unten in die Kommentare reinschreiben. Tipp Nummer 2, das Anreißen bzw. Anzeichnen einer schönen geraden Linie, zum Beispiel an einem Brett. Gleich mal die Frage an euch da draußen, wie macht ihr das? Wie habt ihr Anreißwinkel, sonst irgendwelche Sachen? Das könnt ihr auch gerne mal unten in die Kommentare reinschreiben. Ich meine, es gibt viele Möglichkeiten, um anzureißen. Wir gehen jetzt da mal ein paar durch und dann noch ein Tipp von mir. Und zwar natürlich, wer das jetzt kann, wer das Ganze beherrscht, der nimmt einfach einen Zollstock dazu. Und ich sage jetzt mal, setzt das Ganze dann bei seiner gewünschten Maß an. Also angenommen, wir wollen hier 60 mm anreißen, ansetzen, Bleistift ansetzen und einfach durchziehen. Also so war das gemeint jetzt hier. Einfach bei 60 mm ansetzen, den Bleistift dann nehmen. Den nehme ich dann hier mit dem Mittelfinger
drücken dann ein bisschen ans Lineal hin und ziehe dann einfach meine Linie, wie ich brauche. Und es sind exakt dann 60 Millimeter, was wir eingestellt haben. Perfekt. Aber diese Technik beherrscht nicht jeder, weil ein bisschen Übung muss man haben, weil man kann natürlich hier auch leicht verrutschen. Jetzt kommen wir mal zu meinem Tipp, was ihr noch machen könnt. Wer kennt diesen Kombiwinkel? Dieser Kombiwinkel, der hat dann auch automatisch, nicht automatisch, der hat da einfach eine Wasserwaage noch verbaut. Er hat auch einen 45 Grad Winkelanschlag. Also das könnt ihr dann auch anzeichnen und messen theoretisch. Und natürlich auch den 90 Grad Anschlag. Durch diese Stellschraube hier kann ich das Ganze verschieben und festschrauben. Also das heißt, wenn ich jetzt praktisch das auf 10 mm oder auf 70 mm, 80 mm einstelle, dann die Schraube festsetze, kann ich das Ganze auch hier ansetzen und einfach durchziehen. Jetzt hat man das Ganze aber noch mal ein bisschen modifiziert, und zwar, dass bei der 10 mm exakt in der Mitte eine Bohrung gesetzt worden ist, wo ein Bleistift durchpasst. Ihr könnt es vielleicht da erkennen, eine kleine Mini-Bohrung drin. Und somit kann ich überhaupt nicht mehr verrutschen. Also das heißt, ich stelle das Ganze auf 80 mm ein. Achtung, ihr müsst natürlich dann die 10 mm abziehen, wenn ihr 70 mm anreißen wollt. Also das heißt, müsst ihr auf 80 stellen. Ich setze einfach an, tue einen kleinen Bleistift rein und ziehe einfach durch. Und der Vorteil ist halt wirklich komplett, dass wir nicht verrutschen können mit dem ganzen Bleistift. Also gerade auch für Anfänger, die dann da vorne ein bisschen rummachen. Also da, ihr seht's, man muss ein bisschen Übung machen. Am besten den Daumen noch mal ein bisschen nehmen und das Ganze festhalten, und dann kann man genauso ziehen. Aber mit diesem Löchchen in der Mitte kann mir gar nichts mehr passieren und ich kann auch gar nicht mehr verrutschen. Natürlich kontrollieren wir jetzt auch unseren Anriss hier, und zwar haben wir gesagt 70 mm, es sind super genaue 70 mm, also habe ich auch dann richtig gebohrt. Also da müsst ihr natürlich schon aufpassen, dass ihr auch richtig bohrt, genau in der Mitte von den 10 mm. Aber dieses kleine Löchchen ist nicht nur dafür gedacht, sondern wusstet ihr, dass ihr im Kombiwinkel da dieses kleine Stückchen, was da drin steckt, das kann man nämlich rausdrehen. Und was ist da drin? Ich weiß nicht, ob es alle gewusst haben. Es ist eine kleine gehärtete Metallspitze hier drin. Also ich hoffe, ihr könnt das Ganze erkennen. Jawohl. Und diese Spitze kann ich natürlich dann auch noch verwenden, um Kreise zu machen. Jetzt nehmt ihr eure Spitze, euer Kombiwinkel, angenommen, wir wollen jetzt einfach einen Kreis nehmen. Das ist ganz einfach. Wir müssen ja wieder bei den 10 mm anfangen. Das heißt, wenn wir einen Kreis mit 70 mm haben wollen, müssen wir schon mal die 10 dazu rechnen. Und natürlich diesen Bleistift, den ihr dann benutzt, der ist dann 6 mm breit, die Hälfte sind 3 mm. Also stelle ich meinen Kombiwinkel auf 83 mm, nehme dann diese Spitze, kann die dann ins Holz einschlagen. Natürlich nur für diejenigen, die natürlich keinen Zirkel haben. Kann es leicht einschlagen, damit es praktisch schön läuft. Und ihr seht ja, ich kann das Ganze jetzt schon mal richtig schön im Kreis bewegen. Jetzt brauche ich nur noch meinen Bleistift dort gerade ansetzen und einfach immer schön in diese Ecke reindrücken. Das heißt, ja, da muss man vielleicht ein bisschen üben. Das heißt, einfach nur das Ganze drehen, nicht bewegen, in die Ecke drücken, und schon habe ich meinen perfekten Kreis gezeichnet. Das habe ich mich natürlich vorhin versprochen. Ich meinte natürlich nicht 70 mm am Durchmesser, sondern nur eine Seite. Wenn ich natürlich die 70 mal 2 nehme, wäre ich bei 140 mm. Aber da ich jetzt gesagt habe, die 70 mm wollen wir natürlich rausmessen. Also ihr seht es gerade mal, Kreismittelpunkt, was wir gezeichnet haben. Und dort sind die 70 mm. Also wir sind da echt super genau. Jetzt habe ich schon fast vergessen, noch was zu erwähnen mit unserer Anreißnadel, die wir da unten versteckt drin haben im Kombiwinkel, und unseren kleinen Löchchen können wir natürlich auch anreißen, Leute. Ihr braucht bloß die Nadel da durchstecken, euren Winkel einstellen auf das gewünschte Maß und einfach anreißen. Also das funktioniert auch sehr, sehr gut. Und wenn wir schon beim Anreißen sind, jetzt kommen bestimmt wieder viele, ich brauche dieses ganze Werkzeug nicht, um irgendwas anzureißen. Und da gebe ich auch diesen Leuten absolut recht. Denn das Einzige, was ihr braucht zum Anreißen, ist eigentlich ein Zollstock. Also, dann vergessen wir mal unsere ganzen Anreißwerkzeuge. Legen wir die mal beiseite, weil wie gesagt, ihr braucht nur einen handelsüblichen Zollstock oder Meterstab oder wie man richtig nennt, einen Gliedermaßstab. Mir ist es egal. Ihr wisst, was ich meine. So, ihr müsst da bloß einmal aufklappen, das Ganze, und unten reinstecken. Ihr stellt dann praktisch eure gewünschte Zahl ein. Also zum Beispiel 40 mm stellt ihr dann praktisch hier ein.
klemmt das Ganze mit der Hand zusammen, nimmt einen Bleistift, setzt das Ganze an und ihr könnt es dann ganz schön hier ganz genau anreißen. Natürlich sind wir dann begrenzt mal vom Winkel, aber dann müsst ihr das Ganze nur einmal weiter aufklappen und dann könnt ihr ja schon viel tiefer reingehen mit eurem Maßstab. Also wir können da auch größere Zahlen anreißen. Also das heißt hier 13 oder 14. Das ist gar kein Stress. Zack und schon haben wir das Ganze auch genau angerissen. Jetzt noch ein kleiner Tipp an die Leute, die jetzt praktisch in einen Kreis den Mittelpunkt finden wollen. Wir haben ja diesen Kreis vorhin gemacht. Wir haben ja dann dieses kleine Löchchen eingeschlagen und da wissen wir genau, wo der Mittelpunkt ist. Was ist jetzt aber, wenn ich jetzt einen Kreis habe ohne Löchchen in der Mitte und wissen will, wo mein Mittelpunkt ist? Das ist jetzt auch ganz einfach und zwar braucht ihr dazu nur einen Winkel. Dieser ist zwar jetzt ein Anschlagwinkel, der ist also dafür nicht gut gedacht, weil der da hier oben steht. Deshalb braucht ihr da einfach einen flachen Winkel. Habe ich jetzt leider keinen da, außer diesen Winkelmesser hier. Und zwar können wir das Ganze anlegen. Egal wo ihr das am Kreis praktisch anlegt, ihr müsst bloß hier oben irgendwo an einem Punkt vom Kreis müsst ihr diese Ecke finden, also diese Ecke vom Winkel mit dem Kreis, dass der praktisch da oben anschlägt und dann zieht es jetzt einfach mal komplett einen Strich runter, einen Strich komplett einmal rüber und jetzt dreht ihr euren Winkel, setzt dort wieder in der Ecke oben an, diese Ecke praktisch vom Winkel, setzt es praktisch oben am Kreis an, dass es rechtwinklig ist, zieht dann nochmal einen Strich komplett nach unten, dann schaut das Ganze so aus. Jetzt müsst ihr eigentlich nur die Sachen, die Ecken miteinander verbinden. Diese Ecke mit dieser Ecke oben einmal verbinden und dann diese Ecke mit dieser Ecke unten verbinden. Hoppala, schon wieder abgebrochen. So, sollte nicht so fest drücken. Einmal runter und jetzt seht ihr genau, wo wir unseren Mittelpunkt haben. Ihr seht es ja auch, dass dieses Löchchen genau hier im Kreuz ist. Merkt euch die Zahl 57,3. Jetzt kommen wir nämlich zum nächsten Tipp. 57,3 cm. Wofür ist die da? Damit kann ich jetzt an größeren Objekten zum Beispiel jetzt einen beliebigen Winkel zwischen 0 und 90 Grad anreißen. Ja, dazu gibt's ja eigentlich einen Gliedermaßstab und manche Gliedermaßstäbe, die haben das ja dann aufgezeichnet. Dort kann ich dann zum Beispiel 75 Grad, 80 Grad und so weiter kann ich einfach einstellen. Müsst ihr mal selber auf euren Gliedermaßstab schauen, ob er das auch drauf hat. Die guten haben's drauf. Und dort kann ich es anzeichnen, aber das ist ja nicht so die beliebige Zahl, die ich vielleicht brauche. Ich brauche vielleicht 43 oder 33 Grad und das kann ich damit nicht einstellen. Gut, dann kommen wir natürlich zu unserem Winkelmesser. Ich habe jetzt aber nur so einen mini kleinen Winkelmesser da. Für kleine Sachen ist es optimal. Gut, ich müsste die Linie einfach verlängern, aber das ist jetzt vielleicht auch nicht mal so die tolle Art. Dazu gibt es aber eine Möglichkeit, mit diesen 57,3 cm das Ganze mit einem Gliedermaßstab zu machen. Die Zimmermannsleute benutzen das ganze Jahr, um dort beliebige Winkel anzureißen. Aber ich finde es jetzt als Laie gar nicht mal ganz so einfach, das Ganze zum Umsetzen, weil die haben da Übungen drin, die wissen genau, wie sie die Finger halten müssen, den Gliedermaßstab halten müssen und so weiter. Dort schaut es echt relativ einfach aus. Das sind die Profis, die machen es auch täglich. Gar kein Stress. Aber was ist, wenn ich jetzt das Ganze als Laie machen will? Und da gehen wir jetzt mal eine Lösung drauf ein, das Ganze jetzt als Laie zu machen. Jetzt messen wir uns am ersten Mal diese 57,3 raus. Apropos 57,3, wenn wir jetzt ganz genau gehen wollen, sind es 57,295 Zentimeter und die ergeben nämlich den Umfang von 360 Zentimeter und somit ist dann jeder Zentimeter 1 Grad. Aber ihr wisst jetzt gleich, was ich damit meine. Voraussetzung ist natürlich, dass ihr diese Ecke hier unten, dass das absolut schön 90 Grad sind. Jetzt messen wir da hier erstmal 57,3 Zentimeter einfach aus und reißen das Ganze uns einfach mal an. So, jetzt haben wir hier 57,3 angerissen und wir haben hier 57,3 angerissen und jetzt müssen wir einfach nur noch unseren Gliedermaßstab nehmen, das Ganze dann bei 0 anlegen und auf 90 Zentimeter gehen und somit haben wir einfach jetzt schön unsere, ich sage jetzt mal, können wir unsere Gradzahlen theoretisch anreißen. Jetzt aber nur theoretisch, mal ganz ehrlich Leute, die Profis, die kriegen es auf jeden Fall hin, aber jetzt als Laie, wie mache ich das? Ich bräuchte ja theoretisch jetzt eine dritte Hand. Also das heißt, ich bin jetzt hier auf diese 90 Zentimeter
und müsste theoretisch hier einen Punkt machen bei 60 Grad, wenn ich zum Beispiel 60 Grad haben will. Aber das ist jetzt mal gar nicht mal ganz so einfach, das Ganze jetzt hier mal loszulassen. Man müsste theoretisch jetzt diesen Zollstock irgendwie festzwingen oder man kriegt es irgendwie anders hin. Also man müsste jetzt sich eine Hilfslinie zeichnen. Wir müssten jetzt einen Viertelkreis dort erstmal abzeichnen. Das Ganze würde ich ja dann euch schon empfehlen. Also wie gesagt, die Profis, die biegen es dann einfach hin und zack, bumm, Strich und fertig. So, jetzt aber. Jetzt könnt ihr genauso auch das Ganze mal so probieren. Ihr setzt das Ganze jetzt hier auf 57,3 cm an und haltet es praktisch hier so fest und könnt jetzt hier einfach mit eurem Stift das Ganze einfach mal drehen. Zack. Und kommen wir da oben raus. Ja, wir kommen sogar super genau raus. Also das funktioniert auch ganz gut. Aber ich sage jetzt mal so, wer jetzt da auch keine Übung drin hat, das kann natürlich sein, dass man hier einfach verrutscht. Das wollen wir jetzt natürlich auch nicht. Ja, jetzt machen wir es ein bisschen aufwendiger als die Profis, ist mir schon klar. Aber jeder hat es mal daheim. Wir haben hier eine Schnur. Mit dieser Schnur brauchen wir bloß unten an der Ecke anlegen das Ganze. Also wir setzen unseren Stift hier vorne an, setzen das Ganze unten richtig an der Ecke an und können jetzt damit einfach einen Strich ziehen. Einen Hilfsstrich. Und er kommt dann auch genau dort oben raus. Also das passt schon mal. Gut, jetzt haben wir das Ganze erledigt. Jetzt müssen wir eigentlich jetzt nur noch unseren Zollstock anlegen und das Ganze hinbiegen. So auf diese 90 Grad nochmal, auf diese 90 Zentimeter nochmal. Und jetzt ist das Problem, jetzt müsst ihr natürlich wieder eine dritte Hand haben, außer ihr kriegt das Ganze jetzt einfach so hin. Ihr habt jetzt eine Hilfslinie euch gezeichnet, wo ihr das Ganze ja, ich sage es mal, anlegen könnt. Jetzt geht es jetzt zum Beispiel, gehen wir mal hier einfach auf die 30 Grad, so 30 Zentimeter. Jetzt kann ich es aber auch loslassen und kann jetzt dort an der Stelle einfach einen Strich ziehen. Und jetzt müsst ihr nur noch das Ganze miteinander verbinden. Das heißt, wir nehmen jetzt diese Kante, könnt ihr auch einen Zollstock natürlich nehmen, Lineal nehmen, sonst irgendwas. Ihr legt das Ganze an die Kante unten an und zieht es dann erstmal einen Strich runter. So, und jetzt wollen wir mal schauen, ob unser gezogener Strich dann wirklich passt. Ich habe mal das eingestellt auf 30 Grad. Jetzt gehen wir mal genau an die Kante hier unten. Jawohl, passt. So, legen wir das Ganze mal sauber an. Und jetzt seht ihr selber, ich hoffe, ihr könnt es noch erkennen, dass wir super genau auf diese 30 Grad hier sind. Also das passt doch super. Jetzt werden viele wieder sagen, oh, das hat der viel zu aufwendig gemacht, der Jens. Ja, stimmt, es ist ein bisschen aufwendiger. Ich sage jetzt mal so, die Profis, die machen das natürlich zack, zack, bum, bum und schon ist es fertig. Ganz klar, aber die machen das auch täglich. Aber ein Laie, wie soll der das machen? Ohne dritte Hand. Also wie gesagt, man muss das eigentlich hier festhalten und eine zeichnet einfach an und dann funktioniert das auch sehr, sehr gut. Aber wie gesagt, man kriegt es auch mit anderen Hilfsmitteln jetzt einfach nochmal hin, mit diesem Seilchen oder mit diesem Schnürchen, was man da hat. Da funktioniert es echt super genau. Und ihr seht es jetzt, wir haben hier absolut diese 30 Grad erreicht und das ist doch schon mal top. So, meine Lieben, wenn wir gleich bei den Winkeln sind, wie würdet ihr einen Winkel halbieren, beziehungsweise einfach die Mitte anzeichnen des Winkels? Ihr habt einen beliebigen Winkel irgendwo angezeichnet und ihr wollt dort die Mitte rausfinden. Dort gibt es auch natürlich eine ganz einfache Möglichkeit. Das ist jetzt wirklich ein schneller Trick und zwar wirklich, ihr habt jetzt einen beliebigen Winkel, wir messen ihn jetzt einfach mal durch, 31,4 exakt und jetzt ganz ehrlich, wie wollt ihr das Ganze jetzt so einstellen, dass ihr dann praktisch genau die Mitte findet? Das ist total einfach, ihr braucht im Endeffekt nur einen Zirkel und jetzt stellt ihr den einfach mal ein, ist egal wo ihr das Ganze messt, also das heißt, stecht es einfach mal ein, irgendeinen beliebigen Abstand, macht dort einen Strich, macht dort nochmal einen Strich an der oberen Linie, an der unteren Linie. So, jetzt stecht sie einfach da nochmal ein und macht da nochmal einen kleinen Kreis. Stecht es unten ein, macht es da nochmal einen. So, jetzt haben wir hier eine Überlappung, es kreuzt sich da praktisch. Jetzt brauchen wir im Endeffekt nur noch ein Lineal und müssen die untere Ecke mit dem überkreuzten einfach mal verbinden. Und schon haben wir unsere Mitte unseres, ich sage jetzt mal, Winkels angezeichnet. So, einmal durchziehen und schon haben wir unsere Mitte.
oh Gott, Jens, die ganzen Tipps und Tricks, die weiß ich doch schon. Aber vielleicht gibt es auch Leute, die es einfach nicht wissen. Also Leute, ich habe euch nochmal einen kleinen Tipp, wie ihr zum Beispiel eine Linie, die jetzt nicht gerade Zahl ist oder sonst irgendwas, eine ungerade Zahl ist und die genau in der Mitte anzureißen. Ganz einfach, ihr müsst da nicht wirklich messen. Also zum Beispiel, ich habe jetzt hier eine Linie 195,3, die Hälfte davon und das Ganze anzeichnen ist schon ein bisschen schwer, aber ihr müsst nicht rechnen, ihr müsst es nicht messen, ihr braucht nur wieder einen Zirkel. Linie 195,3, was auch immer, schieß mich tot. Ich will genau exakt die Hälfte haben. Zirkel her. An jeden Enden einmal einstechen und zwar, ihr geht jetzt ein bisschen über die Hälfte hinaus, also circa die Hälfte drüber, wie auch immer, nur es muss drüber sein. So, jetzt geht es ja dann praktisch nach oben, zeichnet hier einen Strich, einen Kreis, einen kleinen Halbkreis, Viertelkreis und geht es auf die andere Seite, stecht es genau am Ende ein, geht es dann wieder hoch, macht es dann nochmal einen Strich und dort unten nochmal einen Strich. So. Und schon haben wir unsere exakte Hälfte erreicht. Wir müssen jetzt nur noch ein Lineal nehmen, diese beiden Überkreuzungen da unten verbinden miteinander. Zack, zack. Und schon habe ich meine Hälfte von unserem Strich erreicht, ohne das Ganze zu messen. Warum irgendwie sich dann vermessen, die Hälfte ausrechnen und am Schluss habe ich mich dann wieder vermessen und es stimmt einfach nicht, wenn es so einfach mit einem Zirkel geht, Leute. Jetzt sagt der eine oder andere wieder, aber ich will größere Sachen messen und die Hälfte davon rausmessen und habe nicht so einen großen Zirkel. Es geht auch ohne Zirkel, Leute. Ihr braucht einfach nur wieder ein Seil, ein Bleistift. Damit bindet ihr den Bleistift fest. Dieses Seil sollte vielleicht nicht dehnbar sein, damit es genau ist. Das heißt, auf der einen Seite nehmt ihr einen Nagel, macht den Nagel fest, schlagt das Ganze ein, macht euren Strich da, unten einen Strich, geht auf die andere Seite, schlagt euren Nagel wieder ein, macht den Strich hier miteinander verbinden und schon habt ihr den gleichen Effekt erreicht und ihr absolut die Mitte. So meine Lieben, ich hoffe, ich konnte dem einen oder anderen so ein bisschen was mitgeben und ich hoffe, ihr habt noch nicht alles gekannt. Aber es ist ja auch egal, wenn ihr schon alles gekannt habt, aber das könnt ihr gern mal unten alles in die Kommentare reinballern, welche Tipps und Tricks ihr da schon gekannt habt und ob ihr das vielleicht schon alles auch schon angewendet habt. Würde mich mal echt interessieren und schreibt es mal unten rein. Selbst wenn ihr alles gekannt habt, würde ich mich über einen Daumen nach oben freuen. Abonniert den Kanal, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Abonniert die kleine Glocke, dann verpasst ihr auch kein Messvideo mehr von Gipfelholz. Und ich würde sagen, schöne Tipps und Tricks aus dem Allgäu. Bis demnächst. Servus.